Yo, servus Leute, seid herzlich willkommen zu einem weiteren Video auf meinem Kanal. Wir reagieren auf Endboss 1 Cypher 2022, San Andreas, Mowgli, Kali, Coco, Hannock, Mohams, Obi, QS und Dreamers, okay? Bin mal gespannt, Freunde. Wir gehen rein. Übrigens, Icon 5 Bewerbungen. Wir haben schon 7 Folgen dazu hochgeladen. Könnt gerne ein Abo da lassen. Hier ist mein Freund und Helfer, mein Button, den ich sehr, sehr oft drücke, wenn da mal schlechte Künstler dabei sind bei den Bewerbungen. Könnt gerne abchecken. Icon 5 sind wir natürlich auch am Start. So, let's go. Okay. Wir kommen im Barrio. Ken Antano. Meine Seele ist plattvoll, benebelt und statt in den Cabrio. Ken Antano, Barrio, 13.01. Okay. Stabile Combo. Kennern, glaube ich, bei Icon 5. Meint ihr, der kommt wieder? Ich kann mir das schon vorstellen. Der Arme ist ja rausgeflogen. Haben wir tausendmal drüber geredet. Der muss sich einfach mehr durchsetzen. Glaubt mir, Kennern ist ein Talent. Der hat was drauf. Denn der Sunny kommt durch die Stadt gefahren mit Dasein. Also heben die Arme grad wie beim Attentat. Ich mach's platt, verpasse grad Uppercut und ein Punch. Ich hatte einen jahrelangen Kampf für meinen Masterplan. Bruder, als ob die jetzt 14 Minuten hier rappen. Niemals, oder? Ich will mich nicht spoilern lassen, deswegen spule ich hier nicht irgendwie vor. Deswegen. Ich renne noch immer die Treppe nach oben, so wie der Stallone. Ramme die Klinge dann in dein Leib, wie in die Coca-Päckchen holen. Mir die Krone, Ikone, da oben sind nur noch Idioten, die versuchen, mich mit derselben Show so runterzuholen. Doch ich bleib blöd, Pepper zittern die Knie wie nach Beinpolter. Wenn ich passt aus Mike Feuer, dann der Feind Heuchler. Schon immer wortgewandt, aber wurde nicht sofort Rapper. Deshalb trage ich immer noch Klingen in meinen Sportswetter. Natürlich ist der Bruder wortgewandt. San Andreas, der seine Texte da aufschreibt, manchmal im Duden rumblättert, um so ein paar geile Nomen-Reime sich herauszuziehen. Der LITN Apotheker bleibt mein zweiter Name. Redest du weiter so frech, endest du in der Geiselnahme. Brackerst die Scheiben zerschlagen und deinen ganzen Laden lernen. Laufen voll beladen für volle Taschen wie Dago. Ich mach Mula und ich klatsch deine Puta auf den Arsch. Liefer Nuga, sitzt im Uber, wieder zu hat voll verklatscht. Meine Mutter, ja, sie fragt, wo ich gestern wieder war. Ich schau schämend auf den Boden, denn das Geld macht einfach krank. Denn ich push, Rapper auf der Straße haben Kieferkicks. Push, Muse, lecker Taunus, mach ich dich. Push, Roya, Geno, Dicker, Pitchy, wie's du bist. Push, die Bags nonstop. Push, Rapper auf der Straße haben Kiefer. Boah, Digga, wie viel Druck hier, Obi auch, boah. Kicks. Push, Mose, lecke Taunus, mach ich dich. Push, Roya, Geno, Dicker, Pitchy, wie's du bist. Push. Wallah, Mohams gesagt, nur fies de Püt, mehr sagt der Junge nicht. Die Bags nonstop. Pisse, kommst du scharf, ich beschiebe Milano, Jogger, fick die Bash. Mache heute noch am Bahnhof, Schotter, schnapp mir deine Gage locker. Hast keine Ahnung, Opfer. Presse an dem Mann wie Thiago Motta. In die Bank, Fluchtwagen, spring mein Tacho-Kick. Daumen mit Carajo, schick Frauen, fick Trabant. Junge, wir haben noch, letztes Video, glaube ich, war Best of Obi, ne? Ich habe ja Best of Icon 4 auch gemacht. Best of San Andreas, Best of Mowgli, Best of Obi, Best of Tano, Best of Bobby Van Damme. Könnt ihr alles auf meinem Channel sehen, ne? Bei dem Best of Obi dachte ich mir schon, Junge, mit wie viel Druck der schon kommt. Mehr geht nicht. Aber hier geht doch. Ruhig mit Cash aus der Hölle, fahr mit Speedboat über Grenzen. Sag mir, wer will mich noch testen, Walla, keiner kann mich bremsen, Dicker. Sucht es groß, verspiel Monats nur bei Live-Wetten. High Fashion, eine Frage bleibt, wo kann ich einbrechen? OF krimineller Puta Madre, ich will Live-Ketten. Frankfurter Applaus, lässt mich viele Scheine einstecken. Pour la famille, pour les potos, ta vie, j'en ai rien à faire. J'en avais des ennemis, mais bon, fallait tous les faire taire. On n'est pas pareil, on n'est pas de la même sphère. Ruhig, j'suis des Z, normal, faut toujours niquer des mères. Sei mir nicht böse, wenn ich in... Oha, Mohams, der rappt auch mal auf Deutsch. Na anderen Ligaspiel, ich baller wie Vitamin, rechter Hacken Vitali. Kali holt dich ein, linker Flügel à la Ribéry. Wollte immer groß verdienen, Macher, weil ich Tonal geb. Push, Rapper auf der Straße haben Kieferkicks. Push, Mose, lecker Taunus, mach ich dich ara. Push, Roya, Geno, Dicker, Pitchy, wie's du bist. Push, die Bags nonstop. Bruder, das scheppert krass. Push, Rapper auf der Straße haben Kieferkicks. Push, Mose, lecker Taunus, mach ich dich ara. Push, Roya, Geno, Dicker, Pitchy. Okay. Push. Push the bags non-stop. Okay. Ah ja, okay, wir haben ja noch nicht alle gehört. Zum Beispiel Mowgli haben wir noch nicht gehört. Coco Hannock haben wir noch nicht gehört. Okay. Dreamers. Aber wer war QS? Das ist gar kein Disrespect, aber QS sagt mir gar nichts. Oder bin ich komplett gerade...
QS? Egal. Bleib immer wieder wach in den Nächten, während alle deine Nachbarn schlafen, ihr Section. Marlboro Stängel, Alkohol Session, und sie hören durch die Wand, wie die Subwoofer brennen. Höre Nightcrawler, bin der Highballer oder Geistlosser, bleib locker, denn beeindockert ist die Zeit over. Kein Dollar für ein Mike, aber Bruder, mein Hunger führte mich nach oben zu den Sternen wie der Skywalker. Ich schwöre, San Andreas, wärst du nicht zu der Zeit gekommen von Deutschrap, sondern zu einer früheren Zeit, zu einer etwas früheren Zeit, vor einigen Jahren, Digga, du wärst heute einfach übertrieben krass. Das ist halt leider so, heutige Zeit basiert sehr viel auf Melodie und dies und das. Deswegen finde ich, hat San Andreas es nochmal etwas schwieriger als die anderen, als ein Dorian, als ein Bobby. Aber der ist da so motiviert dabei, der zieht da so durch. Und das ist so ein großes Talent, der Junge. Jagd den Nächte lang das Mula G. Haschkonsum war für mich so lukrativ. Mops, die Chancen brachen Herzen so wie Mosaik. Ihr wollt Schatz in den Händen aller Jola Feet. Ich komm von Übersee und überleg, welcher Coup ist sinnvoll, wenn ich jetzt darüber geh. Zieht die Woman nur bei Action, wenn's um Brüder geht. Loyalität hat mich gefickt, doch hab es überlebt. Ah. Befinde mich im Fadenkreuz, denn der Hass in der Nacht hat sich angehäuft. Und jedes Mal, wenn sie sehen, dass der Laden läuft, nimmt dich jeder in den Arm und ist dann ein Freund wie Crime and Joints. Über Dachboden treppen, maßlos am Ende, Karte gewechselt. Stars in die Pennen, wird gemacht, um zu kämpfen, bis die Reise eines Tages unterm Sarg der Kalender. Lichter gehen aus in der Nacht. Junge, Dreamers Kartell hat sich auch echt gut bewiesen. Hat sich echt gut bewiesen, hätte ich nicht gedacht. Also, da gab es hier eine Folge in der Villa, da war der Beste. Da war der einfach der Beste. Und das Ding mit Tano, da haben die ja verkackt. Aber es gibt ja noch die Version, wo die das nochmal aufgenommen haben. Das war eigentlich auch sehr, sehr geil. Dieses "Ihr seid nicht ready", das war eigentlich auch cool. Blaulich in der Nachbarschaft. Träume platzen leicht wie ein Glas. Träume platzen leicht wie ein Glas. Okay, ich bin ehrlich, die Hook fand ich jetzt nicht so krass. War jetzt so okay. Aufgepackt, scheiß auf die Anwohner. Press für mein Traum ein paar Jahre in Pantola. Breche dein Bein, komm mit Rechts aus Angola. Action am Block, gibt es Push-Kick wie Cantona. Richtung One Piece, verteil an Zombies. Viele deiner Freunde sind gejagt, wegen Kombis. Ich bin Benomji, schläge mit der Dompi. Stimme von der linken Seite rein, so wie Mondi. Auf der Straße gibt es teuflische Liebe. Hasskicks, hier stellt man den Teufel zufrieden. Und damals wollten mich all deine Leute das sieben. Doch ich teile deine Beute mit meinen Leuten bis sieben. Das Ding ist, ich weiß nicht warum, aber bei San Andreas gerade hier so deeper Real Talk kommt richtig gut rein, ne? Kommt echt gut rein. Nicht so Rap, Blickpunkt gesetzt, Bruder, dieses Geschäft ist ein Fischkutternetz, wo der Tiefpunkt dich schmeckt, in der Siedlung nur Stress für Parisen und Crack und Politiker-Dreck. Ich hab's versucht, Mama stolz zu machen, doch alle Wege, die ich ging, sind mit Dornstachen. Ohne Lachen muss ich die Kohle machen, alte Zeiten hab ich gelernt, einfach loszulassen. Und so ein Dreamers Kartell auch, man hat in den Folgen gemerkt, der hat eigentlich gar nicht so eine krasse Erfahrung, was Rap-Texte angeht, ne? Aber der hat sich da auch, muss ich sagen, während Icon 4 echt gut durchgeschlagen. Hat er echt gut gemacht. Ich hatte nichts, das Leben bedrückt, kein Tageslicht und die Gegend ist kühl. Weiß, dass in der Stadt dich nur jeder betrügt, für ein Gramm Peace sagt nie, das Leben ist schön. Ey. Tage vergehen wie ins Lund, der Himmel fährt sich blau und rot, nimm nie alles ist rund. Die Scheine, die ich lieb, sind kunterbunt. Tage vergehen wie ins Lund, der Himmel fährt sich blau und rot, nimm nie alles ist rund. Ich bin ja sehr gespannt, also nächste Icon 5 Folge, Icon 5 Bewerbungen mache ich, weiß ich noch nicht, ob es am Freitag wird schwer, Samstag oder Sonntag, Freunde, wir gucken mal, Samstag, Sonntag, Montag auf jeden Fall, in der Woche kommen ja eigentlich fast jeden Tag Icon 5 Videos, bin mal gespannt, wer von Icon 4 nochmal teilnehmen wird, also Masari ist ja schon mal dabei, den habe ich ja schon in der Bewerbung abgecheckt, gucken, wer noch so dabei ist. Aber war cool. Wo ist Mowgli, dieser sympathische? Das ist doch Dingens, Yasin, ne? Wenn du Drill willst, bist du bei Hanok richtig. Wir wissen nix, aber wissen, was sie nicht wissen. Abgewichst, ich bleib grad, ihr bückt mich niemals wie Sammy für Klicks.
Was? Was hat der gesagt? Ich bleib gerade, ihr bückt mich niemals wie Sammy für Klicks. Okay. Bückt mich niemals wie Sammy für Klicks. Eieieiei. Warum? Achso, ich habe ja auf jeden Fall irgendwas mitbekommen, Muram Sammy, da war auf jeden Fall irgendwas. Keine Ahnung, Bruder, das ist... Eigentor, würdet ihr sagen, das Eigentor? Also Mohams ist ja schon ein bisschen Meme von Icon 4 geworden, aber weiß ich nicht. Der kam unerwartet. Der kam unerwartet. Sei Kyrgyzstan. Heute frisst du Metall defensiv. Immer stramm geblieben, Roya, genauso wie Vara. Tout ce qui se perd finit par se trouver. Le rap game, on l'a, je vais le bouffer. Du bist fake, so wie de la rue. Aber de la rue, fick, ich schwör am Sinn. Ja, wat denn Sinn? So wie Locke, der Boss, lernten wir zu Ziel. Es gibt kein Ich und Du, weil Du und Ich sind ganz verschüttet. Sie ist schon der Bulle lauscht, ich schalte sie auch aus. Sirene sind laut, aufstehen im Rausch, leben wie im Traum. Nie an uns geglaubt. Also diese Lines gegen Sammy, so, ne, ich kann mich da ja auch auf entspannt raushalten, aber auch ein MNS hat ja auch irgendwie Sammy versucht da zu dissen und das sind alles Eigentore, muss ich euch sagen. Wisst ihr warum? Sammy ist jemand, der auch Icon 4 sehr, sehr sozusagen supportet hat. Also sehr viele Leute von Sammy sind auch hier. So, und wenn du Karriere machen willst, brauchst du die Leute von Icon. Und deswegen ist das, finde ich, auch Eigentor. Du kannst Leute dissen, die die Zuschauer von Icon auch nicht mögen, aber die Zuschauer von Icon mögen Sammy, wisst ihr? Deswegen, ihr müsst marketingmäßig ein bisschen schlau sein. Ihr denkt euch jetzt, übertreibt nicht mit Marketing, aber das hat schon ein bisschen was damit zu tun, weil du kriegst dann automatisch ein Hate ab. Ich glaub, wir wollten hier raus, jetzt sehen sie es auch. Und Bruder im Bau, genügend verkauft, die Zukunft verbaut. Wir sind am Block, Garbi schmeckt intensiv. Kiss am Block, stichen hier auf ich im Sinn. Gefickter Kopf, Dauli sind wieder zivil. Ich muss fliehen auf den Street, denn ich muss Geld verdienen. Das Pull-up schießt Speed, fliegen wie Aladdin. Wie soll ich ins Paradies, wenn ich weiß, dass ich Euros lieb? Verballer sie in einer Suite, hab Appetit auf eine miese Einer. Das Traurige war bei Coco ja auch bei diesem Ready to Die, ne? Da hat er ja voll den Text verkackt. Also der hat es auf jeden Fall auch verdient, rauszufliegen bei Icon. Weil, Digga, man muss einfach fair sein, wenn man Text... die haben 2-3 Chancen bekommen, weißt du, das ist auch... Ist leider blöd gelaufen, aber war auch richtig so. Flieht grad Richtung Park, hab Amnesie durch Amnesia. Ich will fahren in einem S-Coupé-Benz, du hingegen willst die Kette, die glänzt. Die Kette, die glänzt, kriegst du eine Schlange, mein Banks. Denn kleine Kinder sind von Grund auf präsent. Gunshot, Enemy Drop, war der Satan ganz schnell verlockt. Gunshot, Enemy Drop, bring mich ganz schnell auf anderen Kopf. Verliert jetzt so oft schon die Balance. Heute fand ich eine Zeit nur in Balance. Im Wandschrank gebunkerte Kanon. Und wenn die Tür einbricht, hat Mama ein Pardon. Und wenn du mich fragst, wie mein Tag war, bist du so, ja, ich mache mich strafbar. Damals war Nike für uns nicht bezahlbar. Was ein Gefühl, als ich erstmal Strand lag. Gemietete Mietwagen, er ist Stress. Ich buffe im Auto, ich habe Stress. Asche in den Becher von Agendes. Und wieder über Geschäfte sprech. Mowgli, ich weiß nicht warum. Der kommt einfach so, der rappt einen Part. Aber sein Part hebt sich von den anderen ab. Sein Part hebt sich von den anderen ab. Wenn ihr in die Icon-Folgen geht und immer mal guckt, man sieht ja immer dann so eine Stelle am häufigsten wiederholt. Ne? Am häufigsten wiederholt ist immer der Part von Mowgli. Wenn ihr mal darauf achtet, hier unten kann man das ja bei YouTube sehen, wenn ein Video seit so und so vielen Stunden online ist. Ne? Der hebt sich mit seinen Parts ab. Der ist irgendwie anders. Anders als die anderen. Kovetschein nicht reingegangen. Flugmodus anschalten, kein Empfang. Handy verwandt wie ein Kleiderschrank. Paranoia am Morgen, wird geisteskrank. Wir sind am Block, Garbi schmeckt intensiv. Kiss am Block, stichen hier auf sich im See. Mowgli, einer von Icon 4 Künstler, den ich auch so mag. Also für den ich auch so Sympathie, sag ich mal, entwickelt habe. So, weiß nicht warum. Ich habe so eine gute Menschenkenntnis und Mowgli macht für mich sehr geraden Eindruck. So, meiner Meinung nach, ja. Gab ja auch einen von Icon 5. Ich habe die Folge auch der Mowgli von Icon 5 genannt. Der hat auch so ein bisschen Mowgli-Touch drin gehabt. Gefickter Kopf, Daulis sind wieder zivil. Ich muss fliehen auf den Street, denn ich muss Geld verdienen. Es hat keinen Sinn mehr, ich fühle den Duft, die Luft eines Kinkers. Mein Babygirl wollte es verhindern, doch schalt ihn aus diesem dreckigen Wichser. Finger am Trigger, es folgt ein Gewitter. Sag, wer ist dein Block, ich bin sicherlich fitter. Sit down, Petit, du Pisser. Paranoia, doch ich kippe ein Ficker. In the chest, do my ching. On the block, do my thing. Wenn ich komm, Verbal Fing, ich ching, man down, hab Blut im Sinn. In meiner Seele steckt Hass, Hass, so wie bei Dragon Ball Z. Das ist mein Weg, hat es gecheckt. I am the one, boy, you bitch, you get dead. Schon der Bulle lauscht, ich schalte sie aus. Überleg mal, Hanok und Coco, die sind nicht mal volljährig. Ich glaube,
Einer ist irgendwie 16, Henok ist noch so jung, aber der hat lyrisch was drauf, Mann. Der kann rappen. Ich finde, Henok hebt sich nochmal ein bisschen auf jeden Fall von Coco ab, aber Coco ist auch nicht schlecht, überhaupt nicht. Sirene sind laut, aufstehen im Rausch, leben wie im Trauerraum. Nie an uns geglaubt, wir wollten hier raus, jetzt sehen sie es auch. Und Ruder im Bau, genügend verkauft, die Zukunft verbaut. Dieser Wechsel. Wie der, woher kommt der jetzt? Wie ist der jetzt hier reingekommen? Der war gar nicht da, man hat den gar nicht gesehen. Aus dem Nichts. Atlanta, blöd. So, hör mal, deine Buddy mit dem Heizungskühler. Brische Genicke in der Tau, glaub mir, die Messer klingen. Mütze hängt dann immer noch in der Haut. Nimm mir die Klinge da wieder raus, glaub mir, da bist du nie wieder laut. Andere fliegt in die Wunde, nur von deinem Körper, wir rissen sie nur auf. Keine Gutmenschen, wir müssen zustechen. Der Lieutenant Blutrest, der klebt denn schon damals an unseren Schulbänken. Du kennst nicht unseren Weg, ich musste zu Fuß rennen. Die Flucht endet im Bullenwagen und Fußfessel. Fußfesseln, Roya, ich muss Hasch pressen. Sag den Nutten Bullen, sie müssen mich verwechseln. Versprechen. Bruder, der Beat, der kommt böse mit dem Part von San Andreas. Roya, ich muss Hasch pressen. Sag den Nutten Bullen, sie müssen mich verwechseln. Versprechen, Gova tun sie viel. Nach zwei Schlägen auf die Schläfe bleibst du nicht lange labil. Inaktivität, weil Motivation fehlt. Klär die Kredit, denn du willst, brauch keine Bonität. Wenn dein Bruder dir abrät, sei sicher, dass er nicht verrät. Zivis buffen neben dir mit Lächeln und ein Bandgerät. Kann sein, dass das erste Mal ist, dass San Andreas und Mowgli auf einem Beat sind? Irgendwie, die Kombo hat mir gerade richtig gut gefallen. Hup, hup, hör Sirenen in meinem Block, wir rennen und die Nachbarn dürfen raus. Gut, du willst mich sehen in meinem Block, mein Bruder, ich zeig dir den Plattenbau. Bruder, kenne jede Street oder red dich über Peace, ja dann das, was uns benebelt. Ey, alle Achis wollen fliehen von den Bugs und den Police, sind gefangen in nem Käfig. Ey, Bruder, kenne jede Street oder red dich über Peace, ja dann das, was uns benebelt. Alle Achis wollen fliehen von den Bugs und den Police, sind gefangen in nem Käfig. Joa, San Andreas, auch mal schön melodisch, ne schöne Hook hier. Ey, deine Kachelschwester fragt, kannst du mich bängen mit Gewalt? Sie sagt, spuck mir in den Mund, wir rotzen Yellow in den Hals. Sie belügt die Mutter, dass sie grad zu Hause ist, obwohl sie bei den Sunny mit dem Schnauzer auf der Haube sitzt. Junkies kratzen sich das letzte Gras aus ihrem Crusher und an unser Wagen sind gerade die Radkappen am Knattern. Für ein paar Kilos bis nach Aachen, fischen wieder vor den Amjas, Brother, bis sie uns da packen wie ein Lieferwagenfahrer. Ich hab Hunger, ich lass Druck ab und die Puta will noch mehr. Fünfer schnappen meine Tasche pro Paket und ich vermehr. Meinen Umsatz fickt den Staat, keine Steuern, die ich zahl, sondern Tüten, die ich drücke, weil der Magen war nie satt. Mama sagt, mein Sohn, Geduld, zu verblendet ohne Schuld, zu viel Last, die ich seit Jahren trage, sag mir, wo warst du? Ich bin euch ehrlich, Kali ist auch einer, der, der hat was, der hat was. Guck mal hier, ich sehe zum Beispiel einen Mohams, wir machen uns lustig hier und da, dafür kann er ja irgendwie auch nichts, ne? Das Ding fand ich, war gerade wieder ein Eigentor für ihn, aber wie er will, lass ihn machen, wie er will, ist halt seine Sache, kann er machen, was er will. Mohams ist auch nicht schlecht, Mohams ist nicht schlecht, nur für mich, was bei Mohams fehlt, so ein bisschen dieses Besondere, der für mich hebt er sich null ab, aber Kali hat auch so einen besonderen Touch. Auch so ein bisschen dieses, Kali kommt wieder rein und dieser, der hat auch schon seinen eigenen Sound. Wo warst du, als ich da war, total suff auf der Farbe? Kali sympathisch, irgendwie sowas. Von Rollein Ju, when of Fatman und vergiss das von damals, ey. Hup, hup, hör Sirenen in meinem Block, wir rennen und die Nachbarn dürfen raus. Gut, du willst mich sehen in meinem Block, mein Bruder, ich zeig dir den Plattenbau. Bruder, kenne jede Street oder red dich über Peace, ja dann das, was uns benebelt. Ey, alle Achis wollen fliehen von den Bugs und den Police, sind gefangen in nem Käfig. Ey. Ich kann euch nach der Folge, wenn das Video zu Ende ist, sagen, wen ich am besten fand. Bruder, kenne jede Street oder red dich über Peace, ja dann das, was uns benebelt. Geile Hook. Alle Achis wollen fliehen von den Bugs und den Police, sind gefangen in nem Käfig. Ey. Ich wieder mal in auf Deutschnacht gefangen. Die Cypher von Team Xandro hat mir besser gefallen als die Cypher von Team Kalien, weil die von Xandro so richtig schön pur Rap auch war. Das hat mir hier am Anfang auch richtig gut gefallen. Das fand ich auch wieder so schön pur Rap. Da war, hat mir Obi richtig gut gefallen. Schau hoch.
Denk an alte Zeiten, noch die Weste weiß und heute ist jeder Weg verkackt. Heute ein Kissen schreien, hör die Engel weinen, wir sind mit Teufel mitgegangen. Spiel dieses Spiel nach, nix gelernt, wiederholen es wieder. Win oder Verlierer, vertrau nicht, du weißt nicht, was morgen passieren kann. Doch sag, wo bist du, wo willst du hin? Ich hab verloren, doch streb nach Gewinn. Halt du dein Wort oder geh verschwind. Die Kabel durch und Geld macht dir blind. Und deshalb hat uns das Leben zu oft verjagt und zu viel. Ne, bei Yassin und Ada wäre auch dieses Besondere, dass die so schön melodisch auch klingen. Die klingen sehr schön melodisch mit ihren Stimmen. Block gedacht, ich komm hier raus, doch spiel gefahren. Ich hab ihn nie geglaubt und merk, es ist zu spät. Such den schnellsten Weg hier raus, doch merk, wo ich leb. Und deshalb mach ich's wieder, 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 wieder. Die Münze in meinem Kopf. Ich mach es wieder, wieder, wieder. Fick den Toro und sein Job. Ich mach es immer, immer, immer. Digga, war das nicht bei dem so, bei Icon 4? Dass der performen musste, aber einfach geschlafen hat. Der ist einfach nicht aufgestanden, oder? In die Folge. Die mussten irgendwie früh aufstehen. Irgendwie so, da war doch was, ne? Ada, wer hat performt? Aber Yassin hat, glaube ich, geschlafen. Wieder Welle vor dir kommt. Ich komm von dir weg, doch von Straße nie. Wir wollen immer wieder mehr. In meinem Herzen ist innerer Teer. Wer will mir helfen? Ich schwimme vor Schmerz. Hab als Kind schon gelernt, dass der Weg sich nie nähert. Doch ich blicke hier umher. Treffe meine Liebe heute Abend bei dem Dinner in dem Kimono. Merk, wie sie meine Melodien im Hintergrund stärkt. Aber ihre Lippen singen meine Lieder verkehrt. Hab Flügel gebrochen für Konsequenzen. Krass. Geil. Quenzen anstatt Türen zu öffnen. Das Schloss gewechselt. Um für Brüder zu kämpfen, ist doch Verschwendung, wenn die Brüder dich bei einer Chance ersetzen. Der Block ist dreckig. Doch verständlich für die Jungs, um sich dann aus dem Loch zu kämpfen. Und die Hoffnung auf Bündel in Knollen zu setzen. Doch die schönsten Blüten tragen Dorn, die Stechen. Torauf, Jagda, Tütata. Sie wie vom Haus wartet im Passat. Kopf nimmt hoch und Banks Razzia. Entweder Club Rap oder ich pack ab. Früh gemerkt, dass hier kein Spiel. Fliegst so hoch, ja, dann fällt zu tief. Ich muss los, ich muss Geld verdienen. Denn egal was passiert, guck ich bleib bei dir. Denn wir hatten Hunger. Gar nichts okay, mein Kopf paranoid. Ich seh sie wie zum Honda. Full off, wir sind abgefuckt. Guck, wir stürmen dein Bunker. Double K, Penny fließt in mein Blut. Guck, der Scheiß bringt mich runter. Jahrelang Kummer. Keine Liebe in mein Leben, weil ich keiner vertrau. Alles gut um mich herum, doch die Sirene ist blau. Mein Leben, mein Film, ich glaub, ich geh noch drauf. Wenn die. Das diepe Ding hat mir auch gut gefallen. Die erste Kugel trifft, empfängt dich auch ganz schnell das Licht. Sag, was juckt mich, wer du bist. Halt die Glocke in dein Gesicht. Und deshalb mach ich's wieder, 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 wieder. Die Münze in meinem Kopf. Ich mach es wieder, wieder, wieder. Fick den Toro und sein Job. Ich mach es immer, immer, immer wieder. Rennen vor den Cops, komm von dir weg, aber von Straßen nie. Und deshalb mach ich's wieder. Ich fand Yassin Ada, die haben mir auch bei der Cypher richtig gut gefallen. Dieses Fahr zum Dealer. In mein Bando, da, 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 und ich renn los. Das war auch Baba. Wieder, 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 die Münze in mein Kopf. Ich mach es wieder, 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 fick den Toro und sein Job. Ich mach es immer, immer, immer wieder, renne vor den Cops. Ich komm von dir weg, doch von Straße nie. Okay, also ey, war nochmal geil, zum Jahresabschluss sowas sich anzugucken. Hier Mate sowieso mit Icon 4 nochmal in Relation zu Icon 3 war Icon 4 nochmal 10-mal krasser, auch nochmal zahlentechnisch und alles dies und das. Ich kann mir vorstellen, dass Icon 5 auch nochmal sehr, sehr gut abgehen wird. Support ist auf jeden Fall da. Ich werde das auch abchecken, so natürlich, weil es macht einfach Spaß. Also dieses eine Rap-Contest, Rap-Wettbewerb, das haben die richtig gut auf die Beine gestellt. Also zum Beispiel, wenn ich das jetzt mit Mois vergleiche, der hat ja jetzt auch dieses, das haben wir ja auch abgecheckt, Don't Nice Scheiß, dieses Ding da. Ich hab's jetzt vergessen, wie man es ausspricht. Das im Vergleich zu Made, ich finde das einfach von den Jungs hier sehr, sehr krass. Aber support auch das Ding von Mois, ne, natürlich. Das sind erstmal die ersten beiden Folgen. Das kann auch noch krass werden. Deswegen das hier, von der Qualität her meine ich einfach super. Super. Man merkt wirklich, wie viel Fleiß, Tränen, Blut hier reingesteckt wird. Wir machen uns auch sehr viel lustig über Kalien ohne Cap. Aber der Typ macht wirklich. Der Typ macht. Der Typ ist am Machen, deswegen stabil. Props gehen da auf jeden Fall raus. So, meine Favoriten kann ich euch jetzt auch direkt sagen. Also auf jeden Fall San Andreas. Der Bruder war gefühlt überall. Der kam einfach hier nochmal rein in die Szene. San Andreas hat mir sehr, sehr gut gefallen. So, Mohams war natürlich die Nummer 1. So, Spaß beiseite. San Andreas, Obi, die waren Baba. Kali hat mir auch gut gefallen. Mowgli, der sympathischste von Icon. Der war auch gut. Der war auch gut. Der war zwar nicht so oft zu hören, aber der war auch gut. Deswegen, ich glaube, ich würde sagen, San Andreas, Kali, Obi auf jeden Fall. Und wenn ich noch weitermachen müsste, Mowgli war auch gut.
Mogis Part hat mir auch gut gefallen. So, okay, Freunde, das war's. Ansonsten, ey, sehr, sehr geil. Sehr, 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 sehr geil. Ich hoffe, euch hat die Reaction gefallen. Passt auf euch auf. Macht's gut, wir sind am Start. Haut rein und ciao.